Nein, nicht mehr. Aber also, nein, also ich möchte aber kurz zu meiner Person sagen, ich habe vor knapp 1,5 Jahren, also 2011 Oktober, habe ich angefangen bei Biggest Loser den Wettbewerb mitzunehmen. Das ist die härteste Staffel der Welt, die härteste mit Abstand wirklich. Und ich schwöre euch, das ist das härteste. Habe den dann mit Brauer gewonnen, habe seit vielen Jahren einen Freund, der Professor Dr. Löw, der also immer mit Abnehmen zu tun hat. Habe das dann auch gemacht und wir haben uns beide dann eben überlegt nach dem Sieg, was man machen kann, dass man einfach langfristig anderen Leuten helfen kann, abzunehmen, gesund zu leben oder zumindest sein Leben so umzustellen, dass man essen kann, was trinken kann und sich trotzdem super wohlfühlt. Und das ist genau das, was ich da mit Monavie und mit Reveal eigentlich entdeckt habe. Also ich kann es nur sagen, ich habe 3 Jobs, vorher war ich arbeitslos, nur auf der Couch. Ich habe eine Energie in mir, das kann man gar kein Mensch sagen. Also ab und zu muss ich mich auf Nacht selber ausbremsen, weil sonst hört nicht auf. Das ist wirklich so. Und ich kann das jetzt nicht nur auf das Abnehmen, sondern es ist wirklich auch das Produkt. Ich denke mal, das Acai, die ganzen Antioxidantien, das hat mich wirklich komplett umgerempelt. Wenn ich sage, dass ich fast 50 bin, ist auch nicht schlecht. Also ich meine, ein anderer schon viel besser daherkommen in dem Alter. Nicht? Sind andere schon viel böser dahergekommen. Weil ich das die Hälfte nicht versteht, was ich sage. Die Fernseher haben immer Untertitel gehabt. Das war das Schlimme. Also jetzt habe ich niemanden da, der für mich übersetzt. Das ist mein Problem, also versuche ich mich so halbherzig da wieder ein auszuteilschen. Nee, und jetzt nochmal zu unserer Reveal Launch. Wie gesagt, das haben wir, der Professor und ich haben wir letztendlich auf die Idee gekommen, langfristig und weitläufig in der ganzen Welt einfach den Menschen zu helfen, weil manchmal ist nur eine Motivationsbewegung, manchmal ist einfach nur jemand zu wissen, dem was du den Nacken hast, im Nacken hast, dass er dir ein wenig hilft, weißt du, auf die Sprünge hilft, dass man sagt, du, jetzt komm, lass uns ein paar Meter gehen, lass uns etwas tun, lass uns ein bisschen was für Fitness tun. Und ich schwöre euch, es gibt kein Essen, es gibt keine Nahrung, es gibt kein Obst auf der Welt, was du auf die Schnelle so viel zu dir nehmen kannst, wie mit Monavie oder mit Reveal. Also ich meine, ich fange in der Frei, ich muss dazu sagen, ich bin Akkordmetzger. Das heißt, ich stehe jeden Tag von 3 Uhr morgens bis 12 Uhr mittags in der Schlachthalle und mache das, dass ihr was zum Essen habt. Das mache ich vorher. Also ich bin Vegetarier. Okay, ich bin so Gartenbad, mache ich da mit 8 Jahren. Nee, und es ist wirklich so, ich beginne meinen Tag mit einem Shake und ich schwöre euch, meine Arbeitskollegen sagen, was bist denn du in der Früh so gut drauf? Ich sage, wieso soll ich nicht gut drauf sein? Mir geht es gut, ich fühle mich gut. Was soll ich sagen? Wenn der andere isst einen fetten Leberkäse, ich trinke halt einen Shake. Das ist der Unterschied. Sicher ist ja zwischendurch einmal eine Wurst, ist einmal ein Bier, Gottes Willen, ich bin ein Bayer, ich trinke ab und zu mal ein Bierchen. Im Maß, ne? Im Maß ist alles gemeint. Ne? Und wie gesagt, ich kann jetzt nur sagen, dass die Idee mit Reveal Lodge eigentlich das Beste ist, was ich jemals in der ganzen Diätzeit, also jeder hat schon Diäten mitgemacht, der was kennt. Und es gibt nichts Besseres von vielen. Ich habe gesagt, man kann das nicht sagen, nimm so probieren, sondern man muss es spüren. Man muss das nehmen, man muss das wirklich probieren und man merkt, wir haben sie gefragt, hast du Hautfalten gekriegt? Ich habe so eine Pflanze gehabt. Ich meine, ich war das Doppelte von dem, was ich jetzt bin, und ich weiß, ich habe keine Hautfalten, ich habe nichts und ich habe mich nicht operieren lassen oder sowas, sondern das ist auch vielleicht ein Grund von Acai. Man schreibt ja, es ist hautverschönernd, das muss ich nicht, ich bin ja so auch schön. aber den einen oder anderen, der ist nicht schade, wenn er mal hier und da so ein Stück knabbert, dass er so ein bisschen Falten aus dem Gesicht drückt. Nee, und ich kann nur sagen, ich habe noch nie so viel Energie und Ausgeglichenheit in einem Produkt gesehen, wegen dem, was man da hat. Und es ist auch, wie man sagt, ach, das ist ja ein teuer, also, was ist denn da teuer? Du hast eine Monatsration mit 1,6 Kilo. Kauf einmal jeden zweiten Tag zum Essen, da fährst du mit einem Einkaufskabel voll und du weißt ja, was ein Einkaufskabel voll kostet. Mittlerweile auch bei Aldi 200 €. Ne, also da habe ich da dreimal gegessen mit der Zeit. Ne, und ich kann nur sagen, Leute, dieses Produkt ist genial. Es hat nichts hinter, bei uns sagt man ein anderes Wort für hinterfotzig, es hat nichts. Ihr versteht es, oder? Seid mir nicht nachtragen, wenn nicht alles so aus Hochdeutsch kann, wie es die anderen machen, weil es ist nicht mein Ding. Ich kann nur sagen, ich habe gesagt, seit über einem Jahr, wo ich das einnehme, noch nie so viel Energie gehabt, noch nie so viel Power gehabt. Wie gesagt, ich bin Musiker, bin Metzger, bin Trainer mittlerweile auch, bin ja eigentlich mit der Tag 48 Stunden, da ich 48 Stunden arbeiten, aber es geht ja nicht. Ich muss dazwischen ab und zu schlafen. Und von daher, ich kann nur sagen, Leute, wer das probiert, wer es einmal nimmt, wer weiß, was da abgeht, der wird nie mehr was anderes wollen.
Es ist unterschiedlich. Also morgens auf jeden Fall und dann also im Schnitt nehme ich abends, weil nur mit 8 da muss ich einfach einmal, habe ich wieder in Bayern ist einfach Pflicht. Genauso aber dann dafür das Mittagessen aus, nee, aber dann also, ja, man kann jetzt einen Schweizer essen oder man kann einen Shake trinken. Ich mache ab und zu beides, aber dann geht er für 5 Stunden ins Training. Und nein, also wie gesagt, mit 2 Shakes am Tag bist du vollends versorgt. Also es ist eigentlich im Endeffekt, wenn du jetzt versorgt bist, wenn du merkst, du bist eigentlich im besten versorgt, dann kommt der einer am Tag. Aber wenn du übergewichtig bist, wenn du sagst, du möchtest Problemzonen, und ich schwör's euch, wir haben da noch dabei in unserer Gruppe, die haben jetzt die letzten 8 Wochen 12 cm Beinumfang. Beinumfang, ich betone Beinumfang. Po, also die Problemzonen von da waren, ich habe sowas noch nie gesehen, die kommen nicht, die sagen, check, die umarmen mich, was hast du gemacht? Also ich habe gar nichts gemacht, ich sage, das ist das Produkt. Ich sage, nicht ich, sage, freilich, meine Augen sind natürlich auch ein bisschen. Aber, nein, wirklich, ich kann nur sagen, das ist eigentlich ein Sprung in den Jungbrunnen oder was, weil ich soll das noch was erklären. Du weißt es auch nicht, wieso das so ist. Wir sind ja beides hübsch, aber ich bin der Hübsche. Nee, in Wirklichkeit, ich bin jetzt kein Komiker, sondern es ist wirklich knallhartes Business, es ist eine knallharte Arbeit und wenn man seinen Körper wirklich umstellen will, das geht nicht auf 8 Tage, das geht nicht auf 14 Tage, aber wenn man das 3, 4, 5 Wochen regelmäßig nimmt, Leute, wer dann sagt, jetzt haben wir mich verändert und ich weiß nicht, woran das liegt, ich weiß dann, woran das liegt. Und ihr wisst es dann im Endeffekt auch, aber man muss es halt nicht eingestehen am Anfang. Aber ich sage, ich mache es jetzt seit 1,5 Jahren, ich darf lieber auf alles Essen verzichten, wie dass ich auf alles von den Produkten verzichte, weil ich schwöre euch. Ich lasse mein Auto stehen. Was soll ich damit? Vorher trinke ich nicht das, ohne Sparen. Also, ich habe sowas noch nicht erlebt und ich kann es in Worten nicht beschreiben, was das in den Körper bewirkt hat. Ich sage, ich fühle mich fit, auch wenn ich was einmal einen Stummschlag habe, ich fühle mich einfach fit. Du hast eine Kraft, du hast eine Power, du kannst trainieren, du kannst machen, du arbeitest dich hin bis zum Exzess und sagst, das gibt es ja nicht, jetzt habe ich aber eine Kraft, jetzt habe ich aber Lust, was zu tun. Das ist das, was ich sage, das ist Monarchie, das ist Regier und da muss ich mir eigentlich bedauern, dass ich die Firma kennengelernt habe, dass ich das Produkt kennengelernt habe und dass ich, wie gesagt, für mich ist eigentlich da was intravenös am liebsten geben. Also wisst ihr, dass ich immer Produkt sage. Das soll ich nicht empfehlen. Aber Jack, ich würde gerne wissen, was ist deine genaue Rolle bei Refuelo? Was macht ihr genau? Meine Rolle, glaube ich, ist, die Leute zu motivieren. Meine Rolle ist einfach, denen zu zeigen, dass es gibt ja viele Worte. Ich meine, der Professor weiß es am allerbesten, aber ich denke mal, ich bin halt der zum Ansprechen, wo man sagt, ich habe selber über 66 Kilo abgenommen, ich weiß, was in einem Menschen vorgeht, ich weiß, wie er sich fühlt, wenn er dann einmal die ersten 10, die ersten 20, die ersten 40 Kilo, es kommen Durchstrecken, es kommen einmal Wochen, es kommen Monate, wo du einmal sagst, Mensch, jetzt geht nichts mehr, du hast 1, 2, 3, 4 Wochen, da geht gar nichts. Und dann haben viele da, die dann sagen, jetzt mag ich nicht mehr, jetzt geht nichts mehr, und dann brechen sie zusammen. Und dann kommt das Schlimmste vor allem, meistens der Jojo. Und dann hast du von den 30, hast du davon 60 dran. Und dann sind wir beim nächsten Problem, dann müssen wir wieder anfangen. Und dann haben wir aber schon 60 Kilo zum Oberwerken. Also, wie soll ich sagen? Wohlfühlen mit Motivation. Und es ist wirklich, ich schwöre es euch, es ist wirklich, wenn du die ersten 3, 4 Wochen, 5 Wochen begleitet wirst und dann die treffen und jede Woche. Es sind Leute, die kommen freiwillig, wir haben jetzt mittlerweile so einen Stand von 15, 20, 30 Leuten, die kommen jede Woche, zum Teil das erste Mal, zum Teil schon öfters, weil man sich einfach austauscht, man unterhält sich, wie es dir gegangen, jeder hat ein anderes Gefühl, jeder hat einfach gesagt, ich meine, bei den Damen braucht man kein reden, da hat sowieso jeder immer ein Problemchen, bei den Männern ist es nicht gar so schlimm, aber es ist, wie gesagt, in der Gruppe einfacher, es ist einfach mit anderen zu sprechen, weil im Endeffekt sind die Probleme irgendwann immer die gleichen. Sicher, es gibt morgen Diabetes dran, da hat Schilddrüse, was weiß ich, jeder hat ein bisschen was, aber ich sage, die Gruppe als solches, glaube ich, macht es aus, um das einfach richtig energisch anzugehen und von daher, glaube ich, ist ja so ein Launch, wo wir bald, hoffe ich, dann bald eingerührt werden, das Beste, was es gibt und ich bin jederzeit bereit, an jedem zu helfen, wo es noch geht, mit Rat und Tat und damit sein wir es mit Training. Und dann, wenn es geht um Nachhaltigkeit, wir wissen alle, du hast schon erwähnt über den Jojo-Effekt natürlich, aber wenn es geht um Nachhaltigkeit, was ist deine Empfehlung, was muss man machen? Wie kann man Nachhaltigkeit erfolgreich sein? Ich glaube, das ist, glaube ich, das Schlimmste. Wenn du jetzt, ich will jetzt mal erklären, zum Beispiel wie das Loser Camp, da habe ich in den ersten 2 Monaten 40 Kilo gewonnen, auf 2 Monate. Aber dann kommst du raus, da bist du begleitet, da bist du umgarnt, da bist du von 15 Trainern, du hast 1000 Kameraleute, also da ist ja kein Problem, weil du hast gar keine Zeit zum Essen, weil du den ganzen Tag im Stress bist.
Aber wenn du daheim bist, bist du allein auf dich gestellt und dann musst du jetzt. Und da habe ich gesagt, da muss ich sagen, ich habe das Glück gehabt, damals eben eine Partnerin von Valerie kennengelernt zu haben und habe dann wirklich ab dem ersten Tag mit dem Produkt angefangen und seitdem, ich habe das einfach. Ich sage, ich esse jetzt in der Früh nichts oder ich esse auf Nacht nichts. Du lässt alles einmal, du musst auf nichts verzichten. Wenn du heute gerne mal einen Schweinsbraten am Sonntag isst, isst ein Schweinsbraten. Trink dir eine halbe Bier dazu. Du musst dann am nächsten Tag gestern eine Stunde um das Training oder übernächsten Tag. Also das ist wirklich nichts, wo ich sage, ich muss den ganzen Tag Salatbraten futtern, wie ein Hans. Das ist ja, ich weiß es, wie es ist. Es gibt gute Salate, aber irgendwann ist der Salat auch bloß noch ein Querfutter. Und da brauche ich halt wieder mal, Entschuldigung, die Vegetarier, ne? Ich brauche halt ab und zu mal was Nahrhaftes dafür. Ne? Und von daher, man muss mit Revier und Monavin muss man auf nichts verzichten, sondern man lässt einfach eine oder zwei Mahlzeiten, im besten Fall immer die Abendmahlzeiten. Die wollen meistens am deftigsten sein, weil das von der Arbeit kommst und wenn man Arbeitstag hast, die lässt man aus. Aber wenn du da mit dem Produkt in die Arbeit gehst, weil du stehst und du sitzt den ganzen Tag im Büro, was tust du? Da gehst du in die Kantine, hältst in die Kantine, pfeifst eine Kernwurst ein, dann bist du nach dem Mittagessen bist du richtig platt, bist eigentlich gar nicht mehr leistungsfähig, brauchst 2-3 Stunden Schlaf, dass du dich wieder erholst. Wenn du den Shake nimmst, dann rumpelst du durch die Kantine und sagst, wisst ihr was, ich habe jetzt nur 25 Minuten Zeit zum Zeitung lesen, weil nach 5 Minuten habe ich Mittagessen. Es ist so. Es ist wirklich so. Und jetzt hat er mir was anderes gesagt, dass mir nach dem Mittagessen gut geht, der schwindelt sich selber meistens so. Ich meine, okay, ein paar Essen reicht das Obst und so, aber wie gesagt, so die vollwertige Ernährung, dass ich wieder Kraft habe zum Arbeiten, dass ich wieder das Business machen kann, was ich brauche, was die Firma eigentlich sagt, jawohl, du bist leistungsfähig am Mittag, das glaube ich nicht mehr gegeben. Und da kann ich nur sagen, das, wie gesagt, ich bin gleich mit mit, weil ich auch. Okay, danke, Jack. Jack Handel,